Sehr geehrte Damen und Herren, ich begrüße Sie ganz herzlich bei der MXacademy. Ich darf mich vorstellen, mein Name ist Dieter Schafer, ich bin der Seminarleiter dieser Veranstaltung. 20 Jahre Erfahrung in dem eigenschaftsbasierten Beurteilungsprozess liegen hinter uns. In der Zeit haben wir ca. 2000 Ingenieure weltweit mit diesem Thema vertraut gemacht und mit ihnen erarbeitet, wie man im Zuge eines subjektiven Beurteilungsprozesses auch quasi objektive Werte generieren kann. Dazu braucht man 3 Dinge. Das eine ist ein klarer Kriterienkatalog. Das heißt, der Automobilhersteller oder der Entwickler legt fest, in Form eines Lastenheftes, an welchen Kriterien ich die Eigenschaften meines Fahrzeugs im späteren Betrieb festmache. Das Zweite, was ich brauche, ist einfach ein Prozess, auch für mich als Subjektivbeurteiler, wenn ich im Auto sitze, immer vergleichbare Manöver zu machen, um diese Dinge dann zwischen verschiedenen Autos auch zu beurteilen und vergleichen zu können. Das Dritte, das ist so ein Thema DNA, das heißt, der entsprechende Automobilhersteller legt fest, wie dieses Verhalten dann auch ausgeprägt ist. Ist das Auto mehr sportlich, ist das Auto mehr untersteuern, übersteuern? Das sind Dinge, die man dann in sogenannten Bewertungen einfach definiert und festlegt und der Automobilhersteller auch so sein Lastenheft klar mit einer DNA festlegt. Wir haben zurzeit 3 Seminare. Das eine ist das Thema 354, das ist die Basis Subjektivbeurteilung für die Eigenschaften von Fahrzeugen bezüglich auf Fahrdynamik und bezogen auf den Fahrkomfort. Fahrkomfort auch ein Thema, was für die Fahrerassistenzsysteme ja wieder interessant wird, wenn wir an die Motion Sickness denken. Das zweite Thema ist mehr ausgerichtet auf die Beurteilung und Auslegung von Lenkungseigenschaften. Hier nicht nur das reine Lenkradgefühl, sondern das Lenkgefühl, also die Zielgenauigkeit, das Rollverhalten, das Anlenkverhalten vom Fahrzeug zu definieren. Hier gehen wir über einen Theorietag, dann später in die Praxis über. Das heißt, dieser direkte Link zu der Theorie und der Praxis im Auto ist an sich der Reiz dieser Veranstaltung. Das dritte Thema ist das Thema Feel to be driven. Wichtig ist, dass wir als Entwickler in der Lage sein werden, irgendwann ein Auto zu entwickeln, das dem Fahrer so viel Vertrauen bietet, diese Eigenschaften und diese Aufgaben an die Maschine abzugeben. Dann haben wir sicherlich das Ziel erreicht, auch zum Thema automatisierten Fahren.